Hallo, Gnome 3. Die Icon-Markierung in der Favoritenliste ändern. Befindet man sich im Übersichtsmodus, wird sobald man mit dem Mauspfeil auf ein Icon zeigt, das Icon durch eine Hintergrundfarbe, eine weiße durchsichtige Hintergrundfarbe, gekennzeichnet. Diese Markierung kann man wie folgt ändern. Man startet ein Terminal und gibt folgenden Befehl ein, um eine Datei zu modifizieren. su-c-nano, der Texteditor. Leerzeichen, jetzt kommt die Datei, die man ändern möchte. /user/share/gnome-shell/theme/gnome-shell.css. Enter und Passwort eingeben. Okay, soweit so gut. Jetzt wandert man mit dem Cursor bis zu folgender Zeile. .app-val-app:// hover, Leerzeichen größer als Leerzeichen.overview-icon. Man kann die Markierung ganz weglassen, indem man die Background-Color-Zeile auskommentiert. Okay, speichern mit STRG O, ja. Und ein Theme-Neustart einleiten mit Alt-F2 und RT eingeben. So wird das Ganze sichtbar. Die Markierung ist verschwunden. Okay. Oder man benutzt eine andere Farbe. Man ändert die Werte. Okay. Speichern, Theme Neustart. Oder man benutzt eine Grafik. Dann kommentiere ich die Zeile background-color nochmal aus und schreibe eine neue hinzu. Und zwar background-image:URL, in Anführungszeichen, jetzt kommt die Datei. Hier mal steps.svg. Die Datei habe ich mir von openclipart.org heruntergeladen und ins richtige Verzeichnis kopiert. Okay, Klammer zu und Semikolon. Speichern und Theme Neustart. Okay. Und jetzt wird eine Hintergrundgrafik angezeigt. Okay, ciao und viel Glück.